Ich habe gestern mein erstes eigenes Event mit euch gehabt. Und zwar haben wir im Blue Cinema die Vorpremiere vom Schweizer Film Hallo Betty schauen. Ich muss auch sagen, ich bin schon ziemlich nervös gewesen. Darum bin ich echt froh, dass meine Friends ein bisschen früher gekommen, um mich zu supporten. Wir haben dann zuerst mal die Location gesehen und es hat so krass ausgesehen. Es hat zum einen eine Fotowand gehabt und eine ganze Wand voller Snacks und Getränke und dann natürlich First Lounge, wo wir dann den Film werden schauen. Das sind by the way Goodie Bags und so sehen die Sessel aus. Ja, und ich habe dann schon mal auf meine Rede, die ich dann muss halten, geübt. Und dann am 7. sind die ersten Leute reingetrudelt und ich habe so eine kleine Ansprache gehalten. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich bin so überrascht gewesen, wie krass sich alle gestylt haben. Ich habe nämlich gesagt, dass der Dresscode 50er Jahre wird sein, weil sich der Film auch in den 50er Jahren dreht. Es geht nämlich darum, wie die bekannte Marke Betty Bossi, kennen wahrscheinlich alle, wirklich entstanden ist damals und wie schwierig das in dieser Zeit war, als Frau etwas Eigenes auf die Beine stellen. Und Fun Fact: Betty Bossi hat es als Person gar nicht gegeben, aber wir verraten nicht. Ja, ich bin so gerührt von euch, sind alle so cute gewesen und es hat mich so gefreut, einfach mit ein paar von euch können reden und euch so ein bisschen kennenlernen. Es hat sogar Leute gegeben, die mir etwas mitgebracht haben. Ich kann nicht mehr. Ja, ich weiß, ich sage es immer wieder, ich bin wirklich so dankbar für all die Liebe, die ihr mir gebt. Ein riesiges Danke natürlich auch noch an Ascot Elite, dass sie mir so einen schönen Abend haben können ermöglichen. Wir sind dann langsam abgeschickt worden. Ich habe meine Rede verhalten und dann hat der Film auch schon angefangen. Ich habe ja das erste Mal gesehen und ich muss wirklich sagen, es ist so eine rührende Story. Also ich kann wirklich von Herzen nur empfehlen, darum gehen auch unbedingt schauen. Er ist am 20. November in den Kinos.